Und aus Bergisch Gladbach zugeschaltet ist mir der CDU-Innenpolitiker Wolfgang Bosbach. Ich grüße Sie ganz herzlich. Schöne Grüße nach Berlin. Wir haben uns ja schon am Wahltag, am Sonntag drüber unterhalten. Erstmal herzlichen Glückwunsch. Ihre Tochter Caroline zieht tatsächlich über das Direktmandat ein in den Bundestag. Sie waren optimistisch, sind natürlich stolz drauf. Nur, Herr Bosbach, mit dem Gesamtergebnis Ihrer Partei von 28,5% können Sie eigentlich nicht wirklich zufrieden sein. Warum war am Ende nicht mehr drin? Nein, damit bin ich nicht zufrieden. Das ist am unteren Rand dessen, was zu erwarten war, was auch möglich gewesen wäre. Denn wenn wir das gute CSU-Ergebnis herausrechnen, dann liegt die CDU bei etwa 22-23%. Jetzt können wir natürlich sagen, wir haben den Anspruch, den Kanzler zu stellen, die Regierung anzuführen. Und wir sind aus dem Tal der Tränen heraus, weil wir wieder die stärkste Fraktion im Deutschen Bundestag geworden sind. Aber unser Anspruch war 30% plus X. Und jetzt werden wir die Wählerwanderungen gründlich analysieren müssen zur Beantwortung der Frage, warum haben wir das nicht herausgeholt, was möglich gewesen wäre? Denn nach Prognosen vor dem Wahltag, etwa 3 bis 4 Wochen vorher, lagen wir doch bei deutlich über 30%, jedenfalls bei den meisten Instituten. In der Tat. Aber woran lag es denn dann, wenn wir noch mal inhaltlich gucken? An den Inhalten selber oder vielleicht aus Ihrer Sicht auch am Kanzlerkandidaten Friedrich Merz? Nein, ich glaube weniger an den Inhalten selber, zumal sich die Parteien davor hüten sollten, Themen in den Mittelpunkt zu stellen, die ihnen von Politikberatern empfohlen werden. Im Wahlkampf müssen die Themen besprochen werden, die für die Menschen draußen im Land von überragender Bedeutung in ihrem Alltag sind. Und das waren nun einmal die beiden Themen Wirtschaft, Finanzen und Migration. Und deswegen haben diese beiden Themen auch den Wahlkampf dominiert. Und es ist jetzt müßig, darüber zu philosophieren, ob wir mit Herrn Wüst oder mit Markus Söder ein besseres Ergebnis erzielt hätten. Das ist auch jetzt ein Erfolg von Friedrich Merz, dass er die Partei wieder geeint hat. Er ist ein unumstrittener Fraktions- und Parteivorsitzender. Wir sind mit ihm in den Wahlkampf gegangen und das Ergebnis haben wir gemeinsam zu vertreten. Also gibt ja so ein paar Schlaue, die unterwegs sind und sagen, ja, möglicherweise hätten wir mit Hendrik Wüst oder Markus Söder ein besseres Ergebnis erzielt. Was soll das? Das ist wieder dieses Fahrradketten-Ding. Aber Migration haben Sie bereits angesprochen, Herr Bosbach. Und jetzt bekommen wir die Meldung, dass heute 155 afghanische Ortskräfte in Deutschland landen. Wie schätzen Sie das ein nach der Wahl, einen Tag nach der Wahl? Was ist das für ein Zeichen an die Bevölkerung? Das ist das Zeichen, dass Frau Baerbock, ohne ihr Haus geht es ja nicht, jetzt noch einmal vollendete Tatsachen schaffen will. Wobei da schlagen 2 Herzen in meiner Brust. Auf der einen Seite, das unterstelle ich jetzt mal, dass es Ortskräfte gewesen sind, die auch teilweise unter Einsatz ihres Lebens für Deutschland Arbeit geleistet haben, während unsere Truppen in Afghanistan beim Antiterrorkampf im Einsatz waren. Wenn man diese Leute, wenn sie dann geprüft sind, wenn Sicherheitsbedenken nicht bestehen, ins Land aufnimmt, kann ich verstehen. Auf der anderen Seite, wenn wir in Zukunft im größeren Umfang, und das ist ja der Plan, auch Migranten aus Afghanistan wieder nach dort zurückführen wollen, dann ist das natürlich ein widersprüchliches Verhalten. Und ich gehe davon aus, dass diese Zusagen schon vor längerer Zeit gemacht worden sind. Das dauert ja etwas zwischen der Bewerbung für ein neues Leben in der Bundesrepublik Deutschland und der Zusage, jetzt nach hier auch einreisen zu können. Aber jetzt müssen diese Aufnahmeprogramme, das ist ja alles freiwillige Aufnahme, die müssen jetzt mal gestoppt werden. Herr Bosbach, schauen wir noch kurz nach vorne. Koalitionsverhandlungen, wenn es sie denn gibt, ist aber sehr wahrscheinlich, kann es ja nur geben, realistischerweise zwischen Union und SPD. Und die Umfragen zeigen, die Deutschen wollen ganz klar einen Politikwechsel. Aber wie schwer werden die Verhandlungen? Die SPD kann sich ja, weil es keine Alternative gibt, jetzt ja richtig aufplustern mit ihren Forderungen, oder? Ja, genau das ist auch meine Befürchtung, dass die SPD sagen wird, okay, wir haben das historisch schlechteste Ergebnis erzielt, was jemals erzielt wurde. Und jetzt werden wir bockig. Das hat die Union davon, dass sie alle anderen Türen verschlossen hat. Sie ist jetzt auf uns angewiesen.
Wenn das tatsächlich die Haltung der SPD sein sollte, dann wird sie in der Bedeutungslosigkeit verschwinden. Du bist schon mit 16% keine Volkspartei mehr. Ich setze jetzt auf die Vernünftigen bei den Sozialdemokraten. Dazu gehören auch die sozialdemokratischen Ministerpräsidentin Schwesig und Ministerpräsidenten. Dazu gehören aber auch viele Bürgermeister, Oberbürgermeister, Landräte, die der SPD angehören und die doch allesamt sagen, so geht es beim Thema Migration nicht weiter. Und die Sozialdemokraten haben eine traditionell enge Bindung zu den Gewerkschaften. Und die wissen doch, das gilt nicht nur für IG/BCE. Die wissen doch, dass wir eine dringende Kurskorrektur bei der Wirtschaftspolitik brauchen, dass die schleichende Deindustrialisierung unseres Landes gestoppt und umgekehrt werden muss. Also sobald wieder nach der Ernüchterung Realismus bei den Genossen einkehrt, glaube ich, dass man sich zusammenraufen muss und auch zusammenraufen wird. Diese Koalition ist zum Erfolg verpflichtet. Wenn sie nicht erfolgreich ist, will ich mir das Ergebnis 2029 gar nicht ansehen. Zum Erfolg verpflichtet, vielleicht sogar zum Erfolg verdammt. Wolfgang Bosbach, ganz herzlichen Dank nach Bergisch Gladbach. Danke Ihnen.